Kommt ganz auf den Gegner an. Luftatmer, Wassertrinker, Baumkletterer, Golfstromer, Drachenflieger, Kameradenschwein. Das nimmst du zurück, du Nicht-Meeresbewohner. Aha! Dir fällt ja nicht mal mehr ein neues Schimpfwort ein. Das beweist es. Beweist was? Dass Landbewohner besser als Meeresbewohner sind. Besser worin? Also eigentlich in allem, würde ich sagen. Kühe melken und Bäume klettern und Nüsse sammeln.